Hallo ihr Lieben, heute möchte ich noch mal eine Technik ins Gedächtnis rufen. Die habe ich eigentlich schon in einem Video vor einiger Zeit oder vor längerer Zeit mal gezeigt. Und zwar ist das die Technik des Reißens, Farbe reißen lassen mit Hilfe von Holzleim. Das Video damals, das war eigentlich nur in Deutsch, und da jetzt sehr viele Zuschauer auch im englischsprachigen Raum dabei sind und international, wollte ich das Ganze halt einfach nochmal auflegen, neu auflegen und mit englischen Untertiteln. Dazu habe ich mir jetzt erstmal ein älteres Stück, wie ihr seht, Aquarellpapier aufgeklebt auf ein Brettchen halt. Das habe ich auch ein bisschen grundiert. Müsste aber jetzt nicht sein, also ihr könnt das auch einfach so machen. Und ich möchte gerne sehr hell erstmal eine Farbschicht unterlegen, die ich dann trockne, und hinterher kommt eine zweite Farbschicht drauf, aber das zeige ich euch dann hinterher, die dann reißen soll. So, also für die erste Farbschicht, ich mache jetzt einfach mal ein ganz einfaches Beispiel, ohne zu intendieren, dass das jetzt ein richtiges Kunstwerk wird. Ich grundiere das jetzt einfach mal sehr hell, mal mit dem Gelb, und dazu nehme ich auch noch ein ganz kleines bisschen Sienna gebrannt, in diesem Fall auch als transparente Farbe. Ich grundiere das jetzt einfach mal so. So, noch ein bisschen gelb, ein bisschen kräftiger, stellenweise. Also ist jetzt einfach nur eine Farbfläche, ne? So. Das Ganze lasse ich jetzt trocknen. Und dann geht es weiter. So, damit diese Technik optimal gelingt, werde ich jetzt diese Fläche einmal mit Acrylbinder, dieser durchsichtigen oder nach dem Trocknen durchsichtigen Acryldispersion versiegeln. Also mache ich eine kleine Menge hier auf meine Palette und mit einem feuchten Pinsel trage ich dann diesen Binder auf, nicht Gesso. Also man sieht es ja jetzt erstmal milchig, trocknet aber klar auf und macht den Untergrund wasserabweisend und glatt und auch glänzend. Den Binder bekommt ihr im Fachgeschäft. Alternativ könnt ihr auch glänzendes Malmedium nehmen oder einen Acryllack aus dem Baumarkt. Das könnt ihr euch aussuchen. So, das muss jetzt auch erstmal wieder trocknen. So, das Ganze ist jetzt komplett trocken, und ja, eigentlich ist es so, dass man diese Technik natürlich auch mit diesen im Handel erhältlichen Reißlacken machen kann. Aber ich denke mal, wir versuchen das heute mal mit Holzleim. Das gibt ein etwas anderes Ergebnis, aber auch total spannend. Und zwar nehme ich ganz gewöhnlichen Expressholzleim. Man kann auch den normalen Holzleim nehmen, aber der trocknet halt schneller. Die Trocknungsphase nachher ist etwas länger. Also wir arbeiten jetzt so, dass wir erst auf die Stellen, die halt reißen sollen, diesen Holzleim auftragen, und auf diese feuchte Schicht Holzleim, das werdet ihr gleich sehen, ganz behutsam praktisch diese dunkle Farbe, die dann die zweite Farbschicht ist. Man kann natürlich genauso wie wir jetzt hier dunkel auf hell arbeiten, auch hell auf dunkel arbeiten. Wichtig ist für eine deutliche Sichtbarkeit, dass man die Unterschiede groß genug hat. Also
der Untergrund muss hier hell genug sein, damit das noch durchscheint. Ihr werdet das gleich sehen. Ich mische mir also eine relativ dunkle Farbe aus Indigo und dem vorhandenen Sienna für die zweite Schicht. Die kann ich eigentlich schon hier so nebeneinander legen. Mischen brauche ich die eigentlich nicht. Kann ich gleich auch mit dem Pinsel etwas ungleichmäßig mischen. Und als erstes trage ich halt diese Leimschicht auf. Ja, dazu brauche ich jetzt erstmal eine zweite Palette, wo ich den Leim auftragen kann. So, den Leim. Also, schaue ich hier auch mal ab. Ich hoffe, der ist noch okay. Steht schon ein bisschen länger. Mal gucken, ob der noch flüssig ist. Ja. Also wir brauchen schon eine gewisse Menge an Leim. Mal schauen, ob das reicht. Und tragen den, also wir feuchten den Pinsel etwas an, drücken ihn aus, gut, und tragen den Leim unverdünnt auf und relativ dick in der Schicht. Wir können das jetzt über die ganze Partie machen. Wir können es aber auch stückweise machen und dazwischen was freilassen. Das mache ich jetzt mal hier so. Also so dick sollte es schon sein. Der Leim wird ja nachher auch durchsichtig, ist erst einmal milchig, genau wie der Binder. Mit Binder funktioniert das allerdings nicht. Also ja, noch ein bisschen. Schauen wir mal. Ups, das war jetzt ein bisschen zu viel. So viel wollte ich eigentlich gar nicht haben. Ich mache das bewusst mit so einem Elternborstenpinsel. Wenn man den sofort auswischt, passiert da auch nichts mit, aber sicherheitshalber mache ich das mal so. Muss ja auch jetzt kein feiner Pinsel sein. So. So verteilen wir das halt noch ein bisschen deutlicher. Mal schauen. Wir werden es erleben, wie es dann aussieht nachher. Das soll uns erstmal genügen. So, auf diese noch feuchte Schicht. Die bleibt ja jetzt eine ganze Weile so feucht. Also man hat da bestimmt eine Viertelstunde Zeit, das aufzutragen. Kommt jetzt diese dunkle Farbschicht. Die mache ich ein bisschen, naja, ich gebe ein ganz klein wenig Wasser rein, aber es soll jetzt nicht flüssig sein, sondern nur damit man es leicht auftragen kann, weil wir tragen das jetzt so in einen Zug auf, also nicht, ich lege das praktisch da drauf und versuche die Farbe nicht ein zweites Mal zu berühren. Also nicht vermischen mit dem Leim, sondern nur drauflegen. Ich mache das bewusst mal in verschiedene Richtungen, dann werdet ihr gleich auch sehen, warum. Hier wieder so. Hier wieder, machen wir hier mal in eine andere Richtung. So. Wisch mal meinen Pinsel ein bisschen aus in der Zwischenzeit. Machen wir noch mal hier so ein bisschen Farbe. Also wie gesagt, möglichst nur einmal drüber streichen. Jetzt nicht noch mal da reingehen. Das würde das Reißen nachher beeinträchtigen. Das müssen wir jetzt, damit es besonders gut reißt,
einmal warm föhnen und dazu hole ich jetzt mal einen Föhn. So, es geht los. So, in einem Zwischenstopp jetzt erstmal seht ihr, wie das dann reißt. Und hier ist der Untergrund noch weiß. Das heißt, der Leim, der darunter liegt, ist halt noch nicht vollständig trocken und deswegen auch noch nicht transparent. Hier seht ihr, hier ist der Leim schon, unten drunter war halt wohl dünner aufgetragen. Auch hier ist er schon getrocknet und da sieht man ganz deutlich, dann kommt dieser gelbe Untergrund wieder hervor. Also, das heißt, entweder weiter so trocknen lassen oder weiter föhnen und darauf warten erstmal, dass es komplett durchtrocknet. So, das ist jetzt fast getrocknet. Ich schwinge mal ein bisschen näher. Also da, wo es noch weiß unten drunter aussieht, ist es halt noch nicht ganz trocken. Und es entstehen halt so, ja, streifige Strukturen. Und die Richtung der Streifen ist, wie ihr jetzt unschwer erkennen könnt, abhängig von der Richtung des Farbauftrags, des dunklen Farbauftrags. Also wenn ich das vertikal aufgetragen habe, dann sind die Streifen auch vertikal gerissen und horizontal eben genauso.